Moin moin Leute, was geht? Ich wollte euch mal ein kleines Unboxing zeigen. Das ist mein erstes Unboxing zu Deutsch D-Packen oder A-Packen. Eigentlich einfach auspacken. Der Grund ist einfach, ich habe mir einen neuen Rechner gekauft und wollte das einfach mal selbst probieren, wie das ist, ob das Spaß macht, ob sich Leute überhaupt dafür interessieren. Mal schauen. Zuerst wollte ich einfach Socken auspacken, wollte ich dann Unboxing Socks nennen. Aber ich dachte mir, naja, fängst mal mit was Seriösem an. Also, heute soll es um die Logitech Illuminated Keyboard, Tastatur, scheiße, falsche Grammatik. Also um das beleuchtete Tastenbrett von Logitech gehen. Meine alte Tastatur war eine sehr, sehr schöne. Das ist sie nicht, die ihr gerade seht. Die ist kaputt gegangen. Da muss ich jetzt erstmal mit diesem Modell hier Vorlieb nehmen. Standardbüro, Tastatur, Tasten, die einen anspringen, ekelhaft. Deswegen habe ich mir gedacht, gehst einfach mal am verkaufsoffenen Sonntag in eine Stadt. Das ist mein Tier. Dazu später mehr. Gehst einfach mal in eine Stadt und schaust mal dir die Tastaturen an, Vergleichspreise und so weiter und so fort. Das habe ich gemacht und ich bin zu dem Schluss gekommen, dass diese Tastatur, dieses schöne Tastenbrett, genau das Richtige ist. So, weg damit mit der alten. Ja, Logitech sowieso klasse. Meine Maus habe ich auch von Logitech. Läuft super. Schon seit Jahren. Deswegen dachte ich mir, Logitech, da kannst du nicht viel falsch machen. Kaufst du dir einfach mal. Ich wollte erst eine ohne Kabelanschluss. Die waren mir allerdings zu teuer und sahen nicht wirklich gut aus. Diese hier, das beleuchtete Tastenbrett von Logitech, das gibt es auch ohne Kabel, kostet allerdings so 15 Euro ungefähr mehr. Habe ich mir gedacht, geht auch ohne. Also, beziehungsweise mit Kabel. So. Hier gehen wir runter. Jeppa. Okay. Schon mal Entschuldigung für die Kameraführung, das ist ein bisschen schwierig, ich habe keine Halterung dafür, deswegen mache ich das alles mit einer Hand. Aufgeschnitten habe ich den Karton schon. Dann ja, wollen wir mal reingucken. Einfach. So. Karton ist schon ziemlich schwer. So. Oh, da ist er. Okay. Zu öffnen nach Standard. Und da springt es einem gleich ins Gesicht. Und jetzt nochmal zum Tier. Ich habe mir extra das Tier angeschafft, damit der zur Farbe der Tastatur passt. Und das tut er, oder? Ja. Heißt übrigens Nippel. So, Tastatur. Wichtig. Gut. Alles dran, Kabel ist dran, gleich mal kontrolliert. So wie es aussieht, sind auch alle Buchstaben da. Schon mal schön, wenn das A fehlt, ist Kacke. Packen wir mal aus. Der erste Eindruck ist schon mal, ist recht schwer, das ganze Board. No. So. Knistert ein bisschen, weg damit. Da ist die ganze Tastatur. Schönes Ding. Ja. Gut, die Buchstaben, das hat mich anfangs auch ein bisschen irritiert, abgeschreckt, wie auch immer. Die sind so ein bisschen in der Breite gezogen, so ein bisschen spacey soll das rüberkommen. Ist aber in Ordnung. Die Buchstaben sind in der Mitte, das ist auch schön. Nicht bei alten Tastaturen oben links in der Ecke. In der Mitte richtig schön groß geschrieben. Auch für Leute mit nur einem Auge gut. Ja, flach ist sie, schön flach. Tastendruck ist präzise, kein Rumwackeln. Dann mal rausnehmen, ein bisschen schütteln. Da klappert nichts. Sehr schön. Die unteren Tasten hier, Steuerung, Alternativ und die anderen Tasten, die sind alle ein bisschen erhaben. Da ist die Gefahr ein bisschen geringer, dass man sich verdrückt. Passiert nicht. Sollte zumindest nicht. Gut. Die anderen Tasten sind auch wunderbar angeordnet. Entferntaste richtig schön groß. Das ist schön. Die Löschtaste ist wieder ein bisschen klein. Das ist anscheinend Standard bei so einen flachen Tastaturen. Da passiert es mir auch öfter, dass ich mich verdrücke. Aber kommt man mit klar. Das ist kein Problem. Wichtig, ganz wichtig, war mir auch, dass Funktionstasten zur Verfügung stehen. Ganz besonders die Funktionstasten für mein Winamp, das ich benutze.
Ihr könnt auch einen anderen Player benutzen, den könnt ihr dann hier mit dieser Taste aufrufen. Vor-, zurückspulen, Pause, abspielen, alles da. Lauter, leiser ist da, und hier ganz oben rechts seht ihr schon das eigentlich Markante an diesem Tastenbrett, die kleine Leuchte, dieses Lampensymbol. Damit kann man diese ganze Beleuchtung regulieren. Beleuchtet werden nicht nur die Buchstaben, Zahlen oder Funktionstasten, sondern auch die Zwischenräume ganz leicht. Das sieht ganz cool aus. Ich hätte mir gewünscht, dass hier am äußeren Rand dieses Plastik, leider Plastik, kein Glas, aber ist trotzdem nicht schlecht, ist stabil, ist fest, da wackelt nichts. Dass das auch noch beleuchtet wird, ist nicht der Fall. Okay. So, die Katze interessiert sich schon sehr dafür. Ja, wenn man mehrmals draufdrückt, kann man sogar die Helligkeit regeln. Wird dunkler oder heller, je nachdem, was man gerade möchte. Der Look an sich sehr schön, wie gesagt. Dieser durchsichtige Plastik macht schon was her. Auf dem Glastisch natürlich noch besser. Dann habt ihr hier so einen kleinen Streifen, der auch ein bisschen glänzt. Oh, schön. Hier so ein bisschen für die Hand zum Drauflegen. Angenehm. Gut ist auch noch, das Keyboard, das Tastenbrett verrutscht überhaupt nicht. Da habt ihr hier auch die kleinen Hebel, die zur Seite ausklappbar sind. Wenn das einmal steht, verrutscht es nicht. Besonders beim Spielen ganz gut, wie ich finde. Weil man dann die Tastatur nicht wieder zurück in die Ausgangsposition schieben muss, sondern auch schön ordentlich weiterzocken kann. Auf höchstem Niveau. Wunderbar. Dann gibt es dazu noch eine Software. Hier in dieser schönen Verpackung. Das nennt sich Setpoint, das ganze Ding. Bei mir hat es ein bisschen länger gedauert, das zu installieren, 10 Minuten ungefähr. Da habe ich mich schon gewundert, wie denn eine Tastatursoftware so lange dauern kann. Und es nimmt auch ganz schön viel Arbeitsspeicher weg, oder relativ zumindest für eine Tastatur. Das sind ungefähr 14 Megabyte Arbeitsspeicher, die das Ding schluckt. Ansonsten ist die Software sehr gut. Man kann alles Mögliche einstellen damit, was man auch möchte. Man kann die Tasten hier oben völlig anderem Programm zuweisen oder völlig anderen Funktionen. Man muss sich nicht dran halten, dass hier Webbrowser steht, Firefox könnt ihr damit öffnen, oder hier E-Mail, muss man sich nicht dran halten, man kann auch völlig andere Sachen damit öffnen. Ja, aber man kann das dann einstellen, dass nur die Funktionstasten aktiv sind. Wenn man dann wieder zurück auf die F-Tasten kommen möchte, einfach nur Fn drücken und die entsprechende Funktionstaste. Alles kein Thema. Wunderbar. Also der Eindruck ist sehr gut. Ihr solltet euch vielleicht noch die kabellose Version holen, dann könnt ihr auch von ein bisschen weiter weg chatten, spielen, was auch immer ihr damit machen wollt. Ja, ansonsten, was hier noch drin ist, Benutzerhandbuch, gut, ist USB, Tastatur, was soll man erwarten? Wenn man das nicht schafft, einen USB-Stecker, einen USB-Anschluss zu stecken, dann sollte man sich das auf jeden Fall durchlesen. Und noch so ein Ding, Important Information, braucht man nicht, ist auch wieder Rückgaberecht und sowas. Ja, kann man auch beiseite packen, muss man nicht reingucken. So viel dazu erstmal. Tastatur macht wirklich was her, ist seinen Preis wert, und ich hoffe, damit habe ich noch meinen Spaß. Gut, dann schaut euch noch die anderen Entpackungsteile an von mir. Viel Spaß dabei, und ja, ist eine Kaufempfehlung, kauft euch die Tastatur. Und bis dennchen, ciao, ciao.